Hallo liebe Gitarrenspieler, ich zeige euch heute den Song I Help You Hate Me von Sunrise Avenue. Und ohne viel Rumgerede fangen wir direkt an. Ich erkläre euch zunächst den Refrain, weil das Lied damit beginnt. Dann gehen wir die erste Strophe. Und zu Beginn würde ich sagen, üben wir das mit Abschlägen. Das liegt einfach daran, dass es sich dann für Anfänger besser eignet, denn das Schlagmuster ist schon eigentlich etwas anspruchsvoller. Und ich gebe euch nachher aber einen Tipp, wie ihr das auch mit einem Standardschlagmuster spielen könnt. Also so ein, zwei Möglichkeiten, wie ihr das nachher ein bisschen aufpeppen könnt. Zunächst beginnen wir trotzdem nur mit Abschlägen, um das Timing hinzubekommen, ja, um auch die Rhythmik einfach drin zu haben. Und darauf könnt ihr dann später aufbauen. So, wir brauchen die Akkorde für den Refrain. Es ist G-Dur, D-Dur, C-Dur und nichts. Also für die erste Strophe, für den Refrain sind das die Akkorde, die wir benötigen. Gut, fangen wir an. Wir spielen also G-Dur zu Beginn einen ganzen Takt lang, dann einen halben Takt und die andere Hälfte D-Dur. Ich mach's mal vor. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und das entspricht, wenn man das dann singen, direkt schon. I know you wanna see me falling out the window. 1 und 2 und 3 und 4, 1 und 2 und 3 und 4. Dann das gleiche nochmal, allerdings beginnen wir mit C-Dur und gehen dann in D-Dur. I know you wanna see me crashing down, crashing with my plane. Also ja, 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und dann wieder mit G-Dur beginnen und jetzt spielen wir G-Dur, D-Dur und C-Dur nacheinander einen ganzen Takt. Baby, I'm way too young to die, but help you get over me. So, das war der Refrain, mit dem das Lied, wie gesagt, auch schon beginnt. Und jetzt kommen wir zur ersten Strophe. Da spielen wir nacheinander E-Moll, C-Dur und G-Dur. E-Moll und C-Dur teilen sich einen Takt. Und G-Dur spielen wir einen ganzen Takt. Das gleiche nochmal mit der zweiten Zeile der Strophe. Yours was the hardest one to face. Jetzt die folgenden Akkorde, also E-Moll, C-Dur, G-Dur, D-Dur, E-Moll wieder, werden jeweils im halben Takt gespielt, also zwei Schläge pro Akkord, also E-Moll, C-Dur, G-Dur, D-Dur, wieder E-Moll, C-Dur, ganzen Tag. Na? Though I never been a saint, I still love you every day, just not the love kind of way. Ja, haut hin. So. Dann kommt zweimal nochmal das gleiche, was wir eben gespielt haben. Also E-Moll, C-Dur. Das gleiche wie eben mit einem etwas längeren Text und jeweils einen halben Takt dann gespielt. You could cry and you could grieve, then you get over me and you turn your life around.
Und dann geht es direkt wieder in den Refrain, den wir eben gespielt haben zu Beginn. So, dann kommen wir zur zweiten Strophe. Und in der zweiten Strophe ändert sich am Anfang zumindest nichts. Wird genauso gespielt wie in der ersten Strophe. Also sprich E-Moll, C-Dur, G-Dur, E-Moll und C-Dur. Ein Takt und G-Dur einen ganzen Takt alleine. Also ich mach's vor. 1 und 2 und 3 und 4. 1 und 2 und 3 und 4. I lead fast food every night. So I'm not easy on the eyes. Jetzt kommt die Stelle, wo wir alles zweimal anschlagen. Wo sich also die ganzen Akkorde einen Takt, jeweils zwei Akkorde einen Takt teilen. I changed my profile picture too. I took an ugly one for you to help you say goodbye. Und G-Dur, der letzte, wird einen ganzen Takt gespielt. Hier. Ja, und dann kommt die Stelle, die sich eben ändert. Jetzt würde das, in der ersten Strophe wurde das jetzt nochmal alles gespielt. Und jetzt kommt aber C-Dur, G-Dur und D-Dur im Wechsel. Und C-Dur und G-Dur teilen sich einen Takt. Also 1 und 2 und 3 und 4. 1 und 2 und 3 und 4. 1 und 2 und 3 und 4. Und 1 und 2 und 3 und 4. Und das Ganze 1, 2, 3, 4 Mal. Okay, und der passende Text ist To help let go. I wear the t-shirt you hate, let my hair grow, not in the good kind of way, I stay at home, make sure you never see me smile again, you know you wanna see me falling out the window, und so weiter. Ja, es ist ein recht simpler Song. Also es ist so ein typischer Keep It Simple and Stupid Song. Und ja, er macht Spaß zu hören, macht Spaß zu spielen. Und noch mehr Spaß macht es natürlich mit dem richtigen Schlagmuster. Und dazu kommen wir jetzt. Das Schlagmuster, welches ihr benutzen könnt, ist eigentlich dieses allgemeine Standardschlagmuster. Das ist zumindest schon mal eine Aufwertung. Es richtet sich ja jetzt hauptsächlich an Anfänger und deshalb erstmal das ein Standardschlagmuster. Das heißt nämlich ab, auf, ab, auf. Okay, es ändert sich dadurch ein wenig die Dynamik des Songs, das muss euch klar sein. Aber es klingt trotzdem nochmal besser als natürlich jetzt, wenn ihr das irgendwo mal spielen wollt, als ständig Abschläge. Ich mach's mal vor. I know you wanna see me falling out the window. Know you wanna see me crashing with my plane. Baby, I'm way too young to die, but help you get over me. Okay, das Schlagmuster wäre das. Und das könnt ihr dann überall anwenden, auf den ganzen Song. Egal ob die Strophe, den Refrain, die Bridge, egal. So. Es ist natürlich nicht das Originale. Das originale Schlagmuster wäre nochmal eine Stufe schwieriger. Bei dem hier ist es wirklich schlicht ab, ab, auf, ab, auf, ab, ab, auf. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4 und. So, das originale Schlagmuster hingegen ist etwas schwieriger. Das kann man so sagen. Also es ist halt viel mehr Rhythmik drin und wird ungefähr so gespielt. So, 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4. 1 und 2 und 3 und 4 und 1 und 2 und 3 und 4. Thank you.
fair. Der eine oder andere wird damit natürlich, wahrscheinlich Probleme bekommen. Üben, einfach versuchen, spielen, sich vom Rhythmus leiten lassen und ausprobieren. Solltet ihr Probleme und Fragen haben, dann einfach auf unserer Seite gitarrenspieler.com oder hier in die Kommentare. Für jeden Like und jedes Abo dankbar. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.